Mahlzeit, meine Perle. Mahlzeit, mein Hase. Mahlzeit, Josef. Mahlzeit, Mama. Mahlzeit, Zwerg. Mahlzeit, Josef. Josef, darf ich heute mitspielen? Wir spielen ja keinen Baby-Fußball. Aber ich bin super im Tor, das hast du sehr gesagt. Ich bin Mond und Meer. Ich bin der Franz. Ein Mädchen kann ja nicht Franz heißen. Ich bin kein Mädchen. Ich bin ein Bub. Also ich hab mich damit abgefunden, immer und überall die Kleinste zu sein. Hast du eine neue Flamme in der Drogerie? Blödsinn. Dann wird die Kratzbürste aber sauer sein. Ruhe! Alle beide. Gabi, wollen wir nicht zusammen etwas spielen? Für mich heftig, Mann. Bitte beähren sie uns bald wieder. Ja, das mach ich. Das stimmt. Du bist zu klein. Du bist zu dünn. Du bist zu fett. Du bist zu blöd. Du bist zu schlimm. Du bist zu fad. Du bist zu frech. Du bist zu blöd. Du bist zu blöd. Was die anderen reden, das ist doch egal. Es gibt überall Idioten, die blöde flieden. Lass dich nicht ärgern und pfeif doch drauf. Du hast deine Freunde und das ist was zählt. Das ist was zählt. iert für dich. Du bist zu verbinden, das ist ja.